Ah, da hat's ja nüt. Ah, das habe ich wollen. Zum Glück hat sich hinter dem Vorhang jetzt nicht ein Zombie versteckt, sonst wäre ich sicher verschrocken. Ah, wir sind raus, okay. Raus und rauf geht's in dem Fall. So wie es aussieht. Needs to repair, schreibt um in der im Moment. Hinter dir ist schon noch eins, ist es gerade geweckt. Der Judy ist eigentlich gar nie dabei, ist dir das abgefallen? Ja, der kommt einfach immer erst looten, wenn alles tot ist. Ninja Ja. Loot! Ja, schau. Da hinten ist er schon am Looten. Also, ich bin bereit zum Eingehen. Was, ich habe die Krankenschwester da gebrutzelt. Oh, Merd! Also da Da kommen hab wir ich noch. Glück gehabt. Ich höre einen Hund. Ich höre irgendwo einen Hund. Cool, Hund gibt Knochen. Ja, da hinten. Ich muss Da, die Scheiße von da hinten kommen sie. Von dieser Tür. Wo ist da oben die Orthopädie da, dass die alle kein Bein haben? Ja, wieso sind die alle am Kriechen? Was läuft? Also. Aber den Hund müssen wir schon einladen, gibt Knochen. Wo ist der Hund? Da, hinter der Tür. Bist du bereit mit der Schrotze? Soll ich? Ja. Ich habe nicht mehr so viel. Warte, zuerst der. Oh. Achtung, rechts, rechts, rechts kommt noch einer. Ja. Ja, genau. Und jetzt Ja, gerade, wo der Hund nachladen. Sehr gut. Das hat gesessen. Da sind wir doch hergekommen, oder nicht? Nein. Ja, das wäre der offizielle Weg gewesen. Aha. Also da geht's durch. Da hinten kommen nämlich Zombies. Wo hinten? Da. Genau dort. Ah, wieso? Achtung, hinter dir. Ja. Das tannt mich noch so blöd. Ah, und das ist wieder rumgelegt, ey. Ja, komm. Nein, er ist plötzlich angefangen zu säckeln. Er hat plötzlich angefangen zu säckeln. Also, gerade vor mir kommt, ist er. Aha. Ah, da ist ein Lift und da geht's noch rauf. Einfach, dass das. Ja, aber Komm, wir machen da noch da das geht's noch. fertig. Aha, da sind wir, da ist gut. Jetzt müssen wir da rauf. Hä? Ah, da geht's. Ja, können wir durchframen. Nein, ja, es hat eine Leiter. Oh, es da hat bist eine du ein Leiter. Zombie. Achtung, Achtung, Achtung. Wo ist der Leiter? Da, Der hat mich gerade. da. Ach, da. Ja, gang mal schauen. Genau. Ich geb dir noch eins in den Arsch hier da. Nein, ist einer. Achtung, nein, ist einer. Du siehst irgendwie arm aus. Oh. Nochmal eine. Warte mal. Da ist einer. Sie hat keine Beine mehr, wenn sie unten nachkommt. Nützt dir aber auch nicht. Ja, das ist die Todeszone da. Hol da eine. Jetzt noch mal etwas. Judy, gang du mal voraus. Nein, der Pinky. Clear. Pinky and the Brain. Ja, er ist der Pinky und ich bin der Brain. It's clear up here. Pinky and the Brain. Da geht's schon wieder rauf. Hat's da nichts mehr? Da hat's noch Türen. Die Türe, die ist Ja, aber da macht's versperrt. sicher noch. Also auf. Ja, genau, das denke ich. Gut, kann sein, dass du oben durch musst. Wieso? Ja, das haben sie so Freude an diesen Dungeons, was sie Das ist schon da bauen. schön. Was ist übrigens für die Zeit? Ah, 15:37. Ja, easy. Das lenkt ja Jetzt haben wir locker. das ganze Krankenhaus und einen Look, Becher. look, look da! Schrotflinte. Das ist nur ein pinkiger Arsch. Vögel? Wo? Oh ja, das Das- Paar. Der andere auch noch grad, wo ist er? Oh, es sind drei. Hallo, da bin ich. Hallo. Ach, kommt wieder einer. Da kommt auch wieder einer. Habe ich ihn getroffen? Nein, aber ich. Ja, sagst du den Namen. Ja, sagt mir der. Hey, was ich dir eins den Arsch rette, weißt du, und du bist die ganze Zeit mich am Flamen und Blamen und. Ah, undankbare Welt. Der Wallerei. Ach, du siehst auch wieder Sachen. Unglaublich. Was denn? Er hat nur gefunden, stichst ihr einfach ins Viertel mit dieser Lanze. Z, z, z. Aber wir haben doch vorher gehabt, dass du nicht mit dem Speer umgehen kannst. Ja. Wie das kannst du stimmt. ihr dann. Ah, da geht's ja mega. Ja, das ist natürlich angeboren, das funktioniert einfach. So, das ist jetzt der letzte Stock, hä? Jetzt müssen wir langsam die Schatzkammer kommen. Ja. Und dort hat es Also, einen Messbecher. und wenn es keinen Messbecher hat, da. Autsch! In was bin ich jetzt reingelaufen? Ah, du verdammter Vogel, woher kommst denn du? Okay. Der ist jetzt aus dem Nichts gekommen. Einfach aus dem Nichts. Ja, dann muss ich jetzt den auch- ausnehmen mit dem Messer. Ja, bin So dran. eine Bin dran. Jammertante. Ist das schon alles? Alles? Also es geht noch ganz auf, oder? Ja, irgendwann geht es noch eins auf. Ja. Es gibt. Wo ist der Hure Lift gewesen? Ist das der, Da. wo da, ist das da der Da. Lift? Ja. Das da ist der Lift. Ah, okay, genau. Das pinke Käppchen. Also ich finde, das pinkige Käppchen steht ihm mega gut. Mal, das Hey. sieht super aus, ja. Das sieht viel besser aus als Yeah, das Schatzkammer! Oh, Schatzkammer. Aber da kommen wir nicht rein. Wir kommen da nicht rein. Sehe ich das richtig? Musst Weiß jetzt ich du so da alles nicht, ja. looten? Wow, das schießt im Fall an. Nein, Eben. ist nicht da auf Wir der müssen Seite da etwas? oben durch irgendwie. Oder da bei den Spikes gibt es keinen Grund, dass Was da ist, wenn wir Spikes mit dem Lift. Sind wir wirklich schon zuoberst? Nein, wir können noch Musik noch schießt eins mich im Fall an. Ich glaube, Ja, im Lift innen wäre es noch weiter raufgegangen. Aha, weißt du, es gibt noch einen anderen Eingang. Ah! Ja. Habe ich das vorher nicht so gesehen? Schatzkammer, Schatzkammer, da hinten geht's noch rauf. Da, auf dieser Seite, Mensch. Ah, jawohl. Aha. Kann ich wieder ein bisschen Zeug droppen? Ja, gib. Wo bist du? Bist du jetzt aber Schon oben. Ja, ich geh schnell rauf zuerst. Ah, da hat's zwei, drei Fette und eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs Zombies, die ich sehe. Und wer ist am Schiessen? Hat jemand Dynamit? Judy, wir sind Ja. im Fall da. Ich bin in der Schatzkammer. Ja, aber wir pullen jetzt die Stegen ab, oder? Da oben kämpfen wird im Fall blöd. Ja, Komm, die schaffen wir schon, wir pullen es einfach da an die Stegen führen und von unten abschießen. Bist du bereit? Komm mal rauf, komm ganz rauf. Nimm Was die sind wir auf dem Bogen Dach? Mein Vielbogen ist am Arsch. Der geht nicht mehr. ganz- Soll der den reparieren? Nein, Ja. ist schon gut. Nein, ich, Also Achtung, aber gehen wir runter kämpfen? Oder willst du da kämpfen? Ich hätte jetzt da oben gekämpft, aber weißt du, der Judy, der Super, die ganze- jetzt! Wo? Nein, ist gut, ich gehe runter. Ich gehe runter. Also einer ist schon mal da. Aber kommen die auch da runter? Kommt doch aufs Dach. Da ist die Party. Ja, wir sind am Abend Der Judy Du ist bist ein oben. geiler Sieg. Ja, du bist ein geiler Sieg, aber echt jetzt, die ganze Zeit sagt er nichts und nachher, wir rufen ihn und nachher plötzlich ist er dort und alles. So Weißt du, jetzt langsam, geh voraus. Lass mich doch mal führen. So, also, wer will? Wieso? Hört mir auf. Hey! Das ist mein Aim schon das Beste. So, easy. Okay. Bist du Und wo jetzt zur ist jetzt die Schatzkammer Schatzkammer? Reingekommen? Ja, ich habe mich hinten durchgeframed. Da geht's runter. Hey, ich bin der Ninja-Looter. Ich weiss, wie man in die Schatzkammer kommt. Ja, das ist super, das ist gut. Hast du irgendetwas Cooles gefunden? Ich habe noch nicht alles durchgelootet. Wir wollen Messbecher. Ich bin dann raufgekommen, nachdem ich Nicht euch alles, gehört habe. Was noch nicht. Zum Beispiel die grosse Ja, Truhe der dort hinten. Rucksack dort, ist der schon gelootet? Oh. Da, der Puppenpill, dort hat's eine. Nicht? Ganz die grosse Kiste. Ja, jetzt haben wir Oh, keinen Dietrich mehr. Nein! Ja, komm da. Ah, da kann ich einfach nicht raus, wenn es die Kiste offen ist. Ja, die muss auf. Also, wir schlagen jetzt da mal noch schnell ein bisschen auf die Kiste, das könnte ein Zeitchen dauern. Du könntest wieder mal ein Liedli singen, Game Rocker. Soll ich wieder mal ein Lied singen? Ja, ist schon lange her. Also eben, das Lied, das mir in den Sinn kommt zu den Vögeln, ist einfach das. Du bist gut zu Vögeln. Ja, das ist meine Art. Du bist gut zu Vögeln. Weiter weiss ich leider nicht. Ich hab das gehört. Von wem ist das? Von Stereo Total. Eine deutsche Band. Ganz cool. Also nur der Song, den Rest kenne ich nicht. Stereo Total. Ich hätte. Nein, ist gut, ist alles okay. Also Oh, in dieser das ist da, Kiste nicht auf muss. die Kiste rein. Ah, Molly hat Hunger. Wer hat etwas zu essen dabei? Ich nicht. Ja, ich hätte etwas zu essen, aber kannst du schnell warten, bis wir die Kiste offen haben? Weil ich bin da jetzt gerade meine linke Maustaste beschweren, dass ich gleichzeitig keine Zigarette habe. So, jetzt. Das ist ja. Du bist so Profi-Zocker, das kann sein. Mit was beschwerst du das? Ich habe da immer noch ein bisschen Mühe damit, es rutscht immer wieder weg. Ich tue, soll ich dir ein Foto machen? Ja. Ja, und du es bitte im Discord teilen, das würde mich auch wundern. Ich probiere es auch mit dem Handy, aber das rutscht immer so blöd runter. Wo ist mein Handy? Wo ist mein Handy? Das weiß ich nicht. Soll ich dir schnell anrufen, dass du es findest? Ja, das ist eine gute Idee. Warte schnell. Gibt es nicht ein Lied, wo es darum geht, dass ein schöner Baum hat, wo dann gefällt wird und dann zu einem Knüppel gemacht und zur Unterdrückung benutzt? Also das fällt mir ein, wenn ich das sehe, wie du Leute knüppelst. Ich weiß nicht, ich muss mal schauen, ob es irgendein Lied gibt. Es gibt im Fall. Nein, das ist von der Ärzte, aber das ist der Waldspaziergang mit Folgen. Das ist nicht ganz das. Aber es geht ein bisschen in die Richtung. Ich weiss langsam, wo du Warte. dein politische Gedankengut her hast. Ich hab mir einen Gott ins Regal gestellt. So geht das. Wieso bin ich der Einzige, der am Knüppeln ist? Ja, ich muss zwischendurch noch mal etwas Oh, reparieren. bitte, ja, mein Ding ist kaputt. Nein, jetzt muss ich mein Konstrukt übereinander nehmen. Was musst du voneinander nehmen? Warte schnell. Ja, weißt, ich kann nicht alles gleichzeitig. Ah, du kannst nicht gleichzeitig drehen und ja, ist gut, ist gut. Alles okay. Marion, warte. Bei Ich hab das noch mal mir schnell ist eben müssen alles handgemacht. Alles handgemacht. Nicht maschinell. Ich habe überall meine Finger drin. Ich weiss, dass du alle Ärzte-Songs auswendig kennst, Allereit. Darum ist mir jetzt auch der gerade in den Sinn gekommen, der Waldspaziergang mit Vögeln. Mit Folgen. Du, jetzt haben wir es denn ja bald. Also hallo, das kann das nicht, hat noch nichts gemacht. Da geht's mal noch eins. Ja, ich kann nicht einfach nicht alles gleichzeitig. Du, Judy, machst auch etwas, gell, Ja, ich müssen sagen. reparieren. Ah, du musst aber auch reparieren, zwischendurch. Gibt's das? Ein Profi wie du muss sogar Sachen reparieren. Ja. Kann ich in Unglaublich. Twitch-Chat rein ein Pick posten? Wo? In welchem Chat? In Twitch-Chat? Den sehe ich In nicht. Twitch-Chat? Nein, Ah, nein, ist das Discord. geht glaub nicht. Nein, ich hab's probiert. Nein, aber der Valaray könnte auch auf den Discord schauen. Der hat auch alle Rechte auf Discord. Und sonst schauen wir es dann zusammen am Vollmond-Stream an. Seven Today, hä? Ja, gern. So, ist es offen? Scheiße, jetzt bin ich langsam gewesen. Ja, im Looten schlägt mich keiner. Aber... Ah, du musst nicht schauen, Valerie. Du darfst schauen, wie das Karasnik seine Maus tut beschweren, dass er nicht ständig muss drücken. Hast du noch Beziehungsweise, Platz? dass er nebenbei noch Ja, eins ich habe kann Platz. Nein, drehen. ich habe nicht wirklich Platz, nein. Aber wir können schnell scheren. Ich habe noch. Also. Einfach nicht viel, aber ich habe noch. Hat es einen Becher Ich drin? kann Kann sag ja. Nein, ich nehme noch eins raus und dann bin ich voll. So, ich bin komplett voll jetzt. Hat es Pink drin gehabt? Ah, das nehme ich, das nehme ich, das nehme ich, das nehme ich, das nehme ich. Herausforderung, die kranken Schwestern. Dann super. Ja, lies und share, dann haben wir es gerade alle. Und dann ist es weg. Und ich habe noch einen Rahmen für das Velo. Ah, sehr gut, da hätte ja keiner müssen machen. Ja, hast du auch nicht gemacht. Ne? Ja gut. Aber wir haben, Bräuchten wir einen Lenker. Also, was soll jetzt das lesen? Die Herausforderung. Ja. Eine seltsame Notiz, die ich zum Plündern gefunden habe. Sie ist von Clan von Crazy Jake. Lesen. Ja. Hallo Überlebender, wenn du im Besitz dieser Notiz bist, heißt das, dass wir dich beobachten. Dein Stil gefällt uns, aber bevor wir dir den roten Teppich zu unserem Lager ausrollen, musst du erst diesen kleinen Test bestehen. Crazy und so gefällt es mir, Jake. Hä? Crazy und so gefällt es mir, Jake. Herausforderung: Töte ein paar Krankenschwester-Zombies. Irgendwie tönt das Okay. Und jetzt muss ich das sharen, sagst du? Ja. Wie mache ich das? Ah, da, warte, da sind Quests. Das. Wie kann ich denn das jetzt sharen? Ah, Klickst die Share Quest Quest. an. Genau. Und jetzt können wir das Aber annehmen, ich dann können hasse- wir alle. Aber ich habe es jetzt gedrückt, schon etwa dreimal. Ja, ich habe es bekommen, ist gut. Head to ein Point. Dort, also wenn es Nurse-Zombies hat, hat es vielleicht nochmal so eine Pixen, Pulse, Pings, Pumps, Pams. So, gibt es da jetzt irgendwie noch einen schnellen Weg runter? Da verrecken. Gang auf das Dach rauf und nimm einen riesen Jump. Ah, verdammt, es ist sicher wieder irgendein so ein Hurenscheiss. Vögeli gekommen. Ja, und der ist gerade bei mir. Wo ist er? Contenance. Jetzt ist er weg. Der legt hure das Zeug durch, oder? Lustig. Da ist er bei mir! Es sind Es ist- zwei! Es sind zwei hintereinander! Und ihr seid natürlich wieder nie. Ist okay! Ich bin muss unten. wieder alles alleine machen. Ist gut, Jungs. Ist okay. Also, ich lade mal ein, was nicht stackt. Wie sind ihr jetzt da auch schnell und easy oben runtergekommen? Gelaufen. Einfach immer ein bisschen drüber abgumpen und ein bisschen mehr drüber ab. Ich kann das im Fall nicht sagen, ich weiß es nicht. Aber Okay. Ja, jedes Mal, wenn ich runtergehe, kommt wieder so der Da, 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 da. Ein Strich, ein Strich, ein Strich. Schon wieder? Yep. Ja, es gibt nur einen pro, haben wir gesagt. Da machen wir Nein, nicht. was? Also Quatsch. Oh Mann, ey! Aber weißt du, was ist der Vorteil? Ich bin jetzt daheim. Ihr müsst alles heim. Ja, vor allem müssen wir den ganzen Loot mitnehmen. Das ist im Fall mega lieb gemacht. Nein. Ja, also ich bin ja voll mit meinem Loot. Also, ich habe ja alles noch bei mir. Alles mitgenommen. Wie viel Platz hast du noch? Ja, ich habe noch gut Platz. Ich Also, sicher noch 20 Sachen. Ist ja recht Nimmst gut. du mal alles raus, was du noch kannst nehmen und den Rest nehme ich. Ja, ist gut, ich schaue mir das dann nachher an. Schrotflintenmunition. Nein, habe ich gar nicht gesehen, Aladdin. Muss Nehmen wir so meinen. die wichtigsten Okay. Sachen. Maus. Ja, nimm einfach mal. Maus. Dann kann Nein, ich noch den klar, Rest, der wichtig ist. Du meinst die Maus, ist mir schon klar. Das Essen und das Trinken, was drin ist, kannst du es drin lassen? Ich habe das irrtümlich reingerührt. Gut, das ist Yucca-Saft und Katzenfutter, oder? Oder sonst noch etwas? Ja, gewesen? genau. Nein, ist okay. Ja, ich Was, brauche ja noch Sandwich haben wir noch Oh. eins. Nicht da. Da, nicht da. Ja, das, ja. No. Danke. Du musst einfach einen Schreiber irgendwie einklemmen und drauf tun und etwas auf den Schreiber tun, dann geht's easy. Aber es braucht ein Skill. Kann man das perken? Was kommt da noch ein? Weiß es nicht. Wo sind Munitionssachen? Waffen da? Munition. Also das Hunting Knife, Scrappy geht. Hunting Knife. Du passest nicht weit weg, ich kann noch ein zweites Mal rennen. Ah, okay. Packe einfach ein, was ich kann. Ja, ich kann dann sonst nachher schon noch. Ich packe alles ein und dann kommen wir entgegen und nehmen. Eigentlich könnte der Game Rock mit dem Velo das gehen holen. Das könnte ich. Ich wehre mich aber dagegen. Nein, ich kann genau eine Röhre nicht mitnehmen. Warte, irgendetwas kann ich noch scrappen, wo eh nicht drin ist. Aha, nein, die wollte ich da behalten. Vier Karten brauchen wir nicht. Aber das, gut. Also ich krieche jetzt richtig daheim und es wäre nicht mega schlimm, wenn wir jemanden entgegenkommen. Oh, es hat das Ding gehabt. Es hat doch ein Steroid gehabt. Es hat sicher, Ja. Hast du sicher mitgenommen, oder Tuti? Es was? Also ich hätte sogar zwei bei mir. Also, krieche. Steroid habe ich, ja, vier Stück. Danke, hättest du mir eins können holen. Ja, ich mache schnell abladen, dann komme ich wieder rein. Das ist schon gut. Kein Game Rock Fresser so ein Tier. Ja, Ich stecke ist ihm schon die Steroidspritzen in den Arsch. Ja. Was haben wir da? Vogel. All das. Ah, das Zeugs kommt gar nicht da in dem Fall. Mal. Hä? Manchmal check ich die Ordnung da nicht. Also echt. Es ist alles angeschrieben, was wollen wir sonst noch machen? Ja, es ist einfach nicht meine Logik. Ich gehe ganz anders vor. Aber ich Übrigens, bin auch nicht der Pro. Was ich noch erwähnen möchte, aufgrund von der Sterbensliste, die der Game Rocker, glaub, klar anführt, in 2 Wochen ist unser Spielabend. Ich hoffe, du bringst ein ordentlich Bier mit. Also ich habe da zwei dabei, ich weiss nicht, was wir. Und ich kann im Fall Grandpa's Moonshine Recipe lesen. Und das mache ich im Fall. Craft this item. Das Was wollte machst denn du da? Ja, sammle mal die Federn auf. Ich hab noch einen Vogel müssen killen und bin zum Zeug rausrühren gewesen, wo ich. Okay. Ich kann dir noch ein bisschen Zeug geben. Warte. Da. Eisen, ah nein, warte, Eisen könnte ich eigentlich gerade in die Schmiede. Ja, ich habe einfach gar keinen Platz. Warte, Ja, dann ich gebe schmeiß etwas raus. Da, Kaffeebohnen. Hol noch den Rest. Nein, ich habe alles dabei. Ist nichts mit der Kiste? Nein. Echt? Ja, hast du Ja. das alles eingepackt? Einfach Skilling. Fett komprimiert. Ah, super, ich habe das Holz weggerührt. Das Ich habe ist es gezippt und ich habe nur noch eine Datei. Das noch am richtigen Ort wieder entpacken. Ich bin echt auf jedem Platz von Game Rocker von Füßen. Hä, was? Mir vor die Füße? Was hast du mir vor die Füße gerührt? Noch nicht, aber es kommt jetzt gerade. Du musst nachher warten. Ah. Das ist mega krass. Ich bin wirklich auf dem letzten Platz voll. Musst mal schauen, ja. Ich bin einfach normal schnell quasi. Du, da ist ein Loch im Boden. Da ist ein mega fettes Loch im Boden. Woher kommt jetzt das? Dort habe ich mal Eisen abgebaut. Okay. Kannst du nicht das Schild herstellen, bitte? Ja, vielleicht müssen wir noch ein bisschen zumauern, ist schon ein bisschen näher bei der Basis. Einfach irgendeinen kenne ich, der schon dort reingeht. Ich sage jetzt nichts. Ich sage auch nichts. Wir wissen alle, wer ich meine. Nein, wer? Also ich verstehe es jetzt auch nicht so ganz genau, wieso es ich immer der soll sein. Aha. Aber wo sind die verdammten Knöpfe? 56 Rotting Flesh, das ist doch geil. Wie viel brauchst du pro Kiste? 10. Oh, okay. Hey, wo sind jetzt die verdammten Knochen? Echt? Also Ich die Eisen können wir im Fall einfach einschmelzen. Ich weiß auch nicht, wo die Knochen sind. In Da im der Ding, Allgemeinen- im Allgemeinen. Aber ich bin im Fall gerade im Allgemeinen, muss jetzt nicht pressieren. Das fehlt Iron zum Einschmelzen. Der Rest ist alles so ein bisschen Mod-Scheiß. Da noch, da noch. Das nicht, das. Mechanical Parts. Kommen wir da rein? Nägel oder in Allgemein? Ja, genau. Da So, noch. was habe ich noch? Gut, kannst du auch zur Allgemeinen. Knochen habe ich noch und Federn. Und der Spiritus. Der Spiritus ist wahrscheinlich bei den Medics, oder? Yeah. Oh verdammt, ich wollte nicht reinschlagen. Habe ich jetzt aber. Macht nichts. Du, wir haben ja recht viel Spiritus gesehen ich da gerade. Wow, krass. Ja, mit voll, ja. Hätten wir so viel Messbecher gefunden. Knochen haben wir auch tonnenweise. Wir brauchen echt die Chemiestation. Aha, das sind Teile zum Craften. Ah, die haben wir doch schon. Ah ja, das hast du ja gesagt. Ist das auch so einer? Ja. Wo sind die Dosen? Auch da drinnen? Nein. Allgemein, sehr gut. Ah, stimmt, Macheten sind noch geil, gell? Ja, Macheten finde ich auch noch cool. Also, ich Das tue im Moldy Fall- Bread könnten wir eigentlich zu den Medikamenten rein tun. Das brauchen wir doch für irgendetwas herzustellen, oder nicht? Ich glaube Antibiotika. Was Wo denn willst du das Rotting Flash? Der Rohstoff. Mega Crush. Ah, das ist etwas zum Trinken. Oh, das ist, Entschuldigung, was kann das? Run Speed 50%, 15% Stamina Regeneration. Ah, das bleibt gerade bei mir im Inventar. Also wir haben im Fall wieder ein paar Federn und es hat doch da noch, ja, ein paar. Ah. Wie macht man Reparaturkits schon wieder? Und Eisen und Klappband. Vielleicht sollte ich mir mal ein paar machen, weil ihr habt ja sicher alle gebraucht, oder? Nein, es hat doch noch, braucht zuerst, macht nur so wenig wie möglich. Weil wir Nein, sind wir mega nach. Es hat noch 9 da drin. Nimm von denen. Und mach so wenig wie möglich, weil wir brauchen nachher noch, wir können nachher bauen. Nein, also stimmt nicht. Scheiße! Also ich werde im Fall wirklich all meine Waffen jetzt schnell reparieren. Wobei, ich mache mir lieber noch einen stärkeren Knüppel, weil ich habe ja jetzt den Perk. Ah, wow, ich habe 3 Punkte vergeben. Dann könntest du mir im Fall auch einen stärkeren Knüppel machen, wenn du das kannst. Aber für das brauche ich. Warte schnell. Ist das auch der Miner 69er? Das weiß ich nicht. Das war auch eine Frage gewesen an Judy. Für was? Knüppel? Nein. Der Miner ist nur für Werkzeug und jede Waffe Was hat ist jetzt seinen denn? eigenen. Ah, okay. Aber was brauche ich denn für den Knüppel? Ich denke, es muss sich jeder auf eine Waffe konzentrieren. Also ich mache sicher den Speer. Das ist der Javelin Master, der Knüppel, der Knüppel. Batter up, das ist der Knüppel. Aha, aber das sind nur. Der Knüppel ist der Pummel Pete bei der Stärke. Die Frage ist, ist das so der zum Bauen? Bei was? Das ist der zum Bauen, ja. Machst du doch nachher noch mehr Schaden, oder? Ich habe Beides. nichts verstanden. Die sind jetzt immer Jetzt ist verknüpft, Schaden und Qualität. Eben, ich habe nichts verstanden. Bummel Peter. Und der ist wo? Keine Ahnung. Bei der Stärke. Okay, gut. Also. Jetzt brauche ich aber wieder ein bisschen Eisen. Und wo habe ich jetzt das geschmiedete Eisen hingerührt? In der Schmiede. Nein, in der Schmiede hat es keine. Müssen wir da vielleicht noch ein bisschen machen? Sie sind jetzt oben. Also Forged Iron und der Schmied hat sicher Eisen. Etwa 200, 300 gehabt. Nein, es hat etwa 8000, oder? Nein, geschmiedet es nicht. Ah, geschmiedet nicht. Nein, jetzt oben in der Dingkiste. Da, was du rein da hast, in der Rohstoffkiste. Ah, jawohl. Du Gut. habe ich dich gemeint. Ja, ist gut. Weißt Ich